Bonjour et bienvenue au Struthof, un lieu de mémoire que nous découvrirons notamment à travers le Centre européen du résistant déporté avec Michael Véry et notre invité, le sociologue Régis Schlagdenhoffen, qui nous présentera son livre Triangle rose. Alors restez avec nous, Xuntime, c'est tout de suite, c'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind in einem ungewohnten Ort hier auf dem Struthof. Die nächste Woche ist Journée des Déportés. Es geht auch um ein ungewohntes Thema. Es geht um das Buch Triangle rose, la persécution nazie des homosexuels et sa mémoire. Unser Ehrengast ist der Régis Schlagdenhoffen. Er ist der Autor von dem Buch. Es ist eigentlich eine Doktorarbeit. Er ist Doktor in Soziologie. Zuerst einmal, Régis, was versteht man eigentlich unter Triangle rose? Triangle rose, das ist ein Zeichen. Die Häftlinge in den Konzentrationslagern haben Triangle drauf, verschiedene Farben gegeben. Grün für die Kriminellen, wir wissen es alle, gelb für die Juden, grün für die Zigeuner und auch rosarot für die Homosexuellen. Aber nicht alle Homosexuellen haben einen rosaroten Triangle gehabt. Viele von denen haben auch einen grünen Winkel gehabt, weil sie wegen Paragraph 175 verurteilt worden sind. Also wir sind in der Nazizeit, muss man sagen. Ja. Für das man richtig so versteht. Es interessiert uns natürlich auch im Elsass, da kommen wir noch drauf. Zuerst aber ein Wort, das Kennzeichen, wann ist das eingeführt worden? Es ist 1937 eingeführt worden in Dachau. Und dann haben sie das übernommen in alle Lager, unsere Schirmeck. Weil Schirmeck bei uns im Elsass ein Speziallager war, so ein Sonderlager. Und dort haben sie eine andere Kennzeichnung gehabt. Wir sind jetzt ein kurzer Auszug vom Stück, das wir aufgenommen haben vor 6 Jahren. «Les Oubliés de l'Histoire». Es ist ein Text von Serge Marzolf, aufgenommen für unsere Television. Sie hat geschildert das Leben, ein Teil vom Leben von Pierre Seel, der ja eingesperrt worden ist hier in Schirmeck und wo mit an dem Struthof hat geschafft für eine zu bauen in den Jahren 41-42. Der Auszug expliziert genau, wie er eigentlich verhaftet worden ist. Tenez, lisez ce passage. C'est am schrecklichste. Je ne suis jamais arrivé à en parler, alors j'ai essayé de l'écrire. C'est plus supportable. Écrire met une distance entre les mots et nous. On est obligé de mettre en ordre, enfin, un certain ordre, dans un monde où tout est confusion. Laisse doch, ich kann aimer. J'ai essayé d'être pathétique et léger, d'être au plus près de la vie et de la mort. Les rafles avaient commencé. Un jour, les SS vinrent rechercher un des apprentis qui travaillait chez mes parents, Albert Dreyfus. Il était juif. Les personnes arrêtées ce jour-là étaient retenues dans la cour d'honneur de la sous-préfecture. Nous pouvions les voir derrière les grilles. Nous aperçûmes notre jeune apprenti, à 4 pattes, parmi les autres, et obligé d'arracher l'herbe entre les pavés et de la manger, sous les coups de pied de cravache des SS. Nous ne revîmes plus jamais Albert Dreyfus. La police française avait transmis tous ces fichiers aux Allemands. Entre autres, un fichier des homosexuels, parfaitement illégal. Vichy ne promulgua ses lois anti-homosexuelles que le 6 août 42. Et puis, ce fut le 3 mai 1941. Ma mère, derrière sa caisse, était plus nerveuse et préoccupée que d'habitude. Elle me dit que la Gestapo était passée et que j'étais convoqué pour le lendemain matin. Nuit d'angoisse et d'inquiétude. Tout le matin, je me présentais à la Gestapo. On nous mit à part dans une chambre avec une douzaine d'autres jeunes dont je connaissais la plupart. Puis, on nous poussa séparément dans les bureaux. Le SS, en face de moi, m'injuria d'entrer en me traitant de Schwulesau, c'est-à-dire le sale PD. Et voilà, le mot est lâché, PD. Je suis homosexuel. J'ai mis 50 ans à pouvoir dire cela. Je suis homosexuel. Kurzer Auszug also von «Les Oubliés de l'Histoire» mit dem Tobias Kempf und Felix Karoff. Es war vor 6 Jahren. Wir sind hier auf dem Struthof. Ihr Gast ist der Régis Schlagdenhoffen. Es geht um das Buch «Triangle rose». Es geht also um die Verfolgung von Homosexuellen während der Nazizeit. Wir haben gerade erklärt, es hat angefangen, gleich 33 ist es losgegangen. Ab 34 hat es sich dann ein bisschen verändert. Ist es eigentlich strenger geworden mit dem Regime und mit der Verfolgung? Ja, es hat sich verschärft, weil der Ernst Röhm, der ist umgebracht worden.
Und wir wissen, er ist homosexuell gewesen und noch seine Assassinen. Und ist der Röhm, nur dass man klar leid, ist der Leiter von der SA. Von der SA, ja. Gut, der Röhm wurde weggeschafft und ab dem Moment wird das Regime schärfer. Ja, es wird schärfer und verschiedene Maßnahmen werden genommen. Dass man versteht, also sie wären gefangen, gestraft, Gefängnis und danach KZ. Ja, Konzentrationslager. Die haben immer die Gerichtskosten bezahlen und dann in einem Gefängnis und dann für eine unbestimmte Zeit in einem Lager. Und hier im Struthof haben sie immer im Steinbruch geschafft. Und das heißt, ihre Lebensbedingungen sind viel strenger gesehen. Sie sind auch abgegrenzt worden von den anderen Häftlingen. Das heißt, sie sind getrennt worden von den anderen? Ja, getrennt auf der Arbeit, weil alle Konzentrationslager sind auch Arbeitslager gesehen, aber auch in den Baracken. Im kurzen Moment reden wir mehr über die Sachen, die sie gefunden haben in den Archiven im Elsass, besonders in Straßburg. Zuerst aber unsere Leçon d'Alsacien. Was man nicht weiß, macht einem nicht heiß. Mamsell. Was man nicht weiß, macht am nicht heiß. Ce que l'on ne sait pas ne vous fait pas chaud. Traduction littérale pour signifier qu'il est des choses qu'il vaut mieux ignorer. Exhortation qui a eu cours durant la dernière guerre, où le seul nom de Schirmeck résonnait comme une sombre menace. Bien que la population alsacienne ignorait ce qui s'y passait réellement, sauf bien entendu ceux qui y avaient fait un séjour ou ceux qui y officiaient. Erechin Schirmeck, il revient de Schirmeck, suffisait à justifier le silence du revenant. Er hätte sich Smul verbrennt, il se serait brûlé la bouche en brisant ce silence, car la direction du camp hätte un kurzer Prozess gemacht, le menaçait sans autre forme de procès de l'interner à nouveau. Un camp est un lavre en alsacien, lequel lavre peut également être un entrepôt. Le premier se distingue du second par les barbelés de Storltrot et les miradors de Hochsitz. Et dans ces camps-là, ist der Tegel von der Hell hochgegangen. On a soulevé le couvercle de l'enfer. Morgen over wieder zu. N'oublions pas de le refermer. Des vers ferit levilit. Merci fürs Zuhören. À la semaine prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind immer auf dem Struthof mit dem Regis Schlagdenhaufen. Triangle Rose ist das Buch, das rausgekommen ist vor kurzem. Es geht um die Verfolgung von den Homosexuellen. Am nächsten Sonntag ist übrigens Ostern natürlich, aber auch Journée Nationale des Déportés. Das ist der Grund von unserer Sendung. Heute hier mit dem Regis. Was hat man jetzt zum Beispiel, was haben Sie zum Beispiel in Straßburg gefunden, in den Archiven? In den Archiven habe ich so blaue Karten gefunden, die sind von der deutschen Polizei gemacht worden. Und drauf steht immer Name, Adresse und auch warum sie von der Polizei festgenommen worden sind. Und es sind eine Haufe Männer, wo steht Paragraph 175 oder Homo, so kurz geschrieben. Und das heißt, sie sind wegen Homosexualität festgenommen worden. Wo sind sie festgenommen worden? Ein paar sind zum Beispiel die Toilette gehen, neben der Ravenbrock in Straßburg oder in der Ancienne Gare, wo es jetzt Place des Halles gibt. Und da hat wahrscheinlich die Polizei so speziell gehabt. Und die haben das überwacht. Und dann, wenn sie etwas nicht Normales gesehen haben, sind sie interveniert. Und die Polizei ruft die Familie an, dort sagt, wissen Sie, Herr so und so ist wegen Homosexualität festgenommen worden. Wir müssen uns vorstellen, es hat Familiendrama gegeben, Nachbar, Lilith. Es ist veröffentlicht worden, also? Ja, es ist veröffentlicht worden. Ihr Leben ist so im Großen und Ganzen immer zusammengebrochen nach dieser Sache. Jetzt hat man eigentlich eine Zahl. Es gibt verschiedene Zahlen. Zum Beispiel können wir sagen, es sind 130 Leute verfolgt geworden, aber nicht 130 Leute sind dann in einem KZ verschleppt worden. Und das, wir haben keine konkrete Zahlen, aber Historiker sagen immer zwischen 5.000 und 10.000. Und jetzt, was Elsass betrifft, ich denke, da in Struthof und in Schirmeck bisher haben die Historiker ungefähr 200 Männer gefunden, die
da welche Homosexualität sind, egal ob sie jetzt Franzosen, Deutscher oder Elsässer sind. Und in den Archiven in Straßburg sind auch mindestens 200 Männer von Straßburg, Meluse, Colmar und andere Städte oder Dörfer, die welche Homosexualität verhaftet worden sind. Und warum sind sie verhaftet worden? Warum kann ich das sagen? Weil es gibt immer auch noch Bilder, Unterschriften und auch manchmal Strafregister, wo alles drin steht. Sie haben also richtige Doktorarbeit gemacht. Das beruht alles auf Tatsachen, die klar geleitet worden sind und die man rekuperieren können und finden können in den Archiven. Jetzt kommen wir zu unserem Porträt. Das ist einfach Sinn vom Régis Schlagdenhaufen, unsere Cactus mit dem Erwig. Christian, notre invité et moi avons un grand point en commun. Régis Schlagdenhaufen et moi, Hervé Eschbacher, faisons partie du club des personnes ayant un nom qui ne rentrait pas dans la marge d'un cahier. Un véritable traumatisme pour de nombreux enfants. Vous n'avez pas encore terminé d'écrire votre nom sur la copie que les Anne, Mayer et autres Schmitt ont déjà commencé leur rédaction. Une injustice que seuls les Philippe Alexandre peuvent comprendre, à la seule différence que c'est les parents les coupables. Une chance pour M. Schlagdenhaufen que ses parents aient choisi comme prénom Régis. Avec François Camille, il était bon pour devenir docteur en psychologie. Car Régis est docteur, mais en sociologie. Il a même obtenu une mention très bien lorsqu'il a soutenu sa thèse en 2009. C'est d'ailleurs pour cela que j'ai que la longueur de mon nom en commun avec Régis, car, chers téléspectateurs, je dois l'avouer, je suis docteur en rien. Régis sillonne l'Europe pour donner des cours et répandre son savoir, à Berlin, à la Sorbonne et toujours à Strasbourg. Et moi j'aime ça, car ils sont assez nombreux, ceux qui ont tout appris ici et une fois partis ont oublié qu'ils étaient alsaciens. Berlin, Paris und Straßburg, nicht zuletzt mit dem Régis Schlagdenhaufen. Das sind die 3 Städte, wo er interveniert als Doktor in Soziologie. Das Buch ist rausgekommen vor kurzem, Triangle Rose. Wir haben erwähnt, im Moment will das die Lauisch gesehen im Elsass, was die Verfolgung von Homosexuellen betrifft. Jetzt ein Wort sonst in Europa und überhaupt außerhalb vom Reich, also von den Nazis. Ja, außerhalb vom Reich sind es Verfolgungen. Beispiel, ich habe nur voll gefunden für Polen und 4, 5 oder 6 für Frankreich. Aber außerdem sind nur in den annektierten Gebieten wie zum Beispiel Holland, Österreich, Elsass, Lothringen wahrscheinlich auch, aber ich weiß nicht so viel über Lothringen. Und Südet, das ist jetzt Tschechoslowakei gewesen. Man redet immer, wenn man von Homosexualität redet man von den Männern. Aber man vergisst, dass die Frauen auch verfolgt sind worden, selbst wenn es weniger der Fall ist. Ja. Nationalsozialistischer Staat war ein Männerstaat. Und das heißt, wie die France de Vichy, die Frauen haben mehr Timeplan, Kinder aufziehen. Die Frauen dann sich auch nicht so viel in der Öffentlichkeit treffen oder haben sie nicht so gemacht, das heißt viel mehr Time. Und was Time passiert, verurteilen ist komplizierter. Und außerdem der Paragraph 175 ist nur gegen die Männer gerichtet gewesen. Und ja, und drittens, es ist schon gesagt worden, was die Frauen gemacht haben, ist ein bisschen weniger wichtig. Ein kleiner Abstecher jetzt mit Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Wir verlockern es ein bisschen. Es geht um die Hochzeit, die stattfindet in 14 Tagen in England. Wir haben schon darüber geredet. Courrier des lecteurs. Courrier de Madame Béatrix Hollande de là-bas. Madame Blanche, je regarde régulièrement l'émission Sondheim quand je vais à Hillhäusern, pour ce que vous savez, juste avant de descendre prendre l'apéro. Il y a 15 jours, quelqu'un a dit que la Queen Elizabeth avait l'habitude de saluer dans sa gold coach de la manière suivante. Or, moi je suis presque sûr que c'est plutôt comme ça. Qu'en pensez-vous? Elle a écrit et... Oui, en hiéroglyphe. Et elle pense que c'est plutôt comme ça. Lieber Madame Beatrix von Holland, merci für den Brief. Surtout que je sais, sie haben noch andere Dinge zu machen. Der ganze Käse und die Tulipe jetzt. Mais bon, vous n'êtes pas toute seule. Pour ce qui est de... il faut que je dise, ich bin kein Spécialiste en langage des signes. Was mich betrifft, je pense qu'elle fait plutôt... Parce que
je la vois pas faire. Aber ich kann mich tromper. Eins ist sicher, elle l'a jamais fait. Voilà, wir werden sehen in 14 Tagen, wie sie winkt, die Königin von England während der Hochzeit. Wir sind auf dem Struthof für ein heikles Thema, Triangle Rose mit dem Regis Schlagdenoffen. Das Bücher ist rausgekommen vor kurzem. Wir haben schon manches erwähnt. Jetzt sollte man auch reden, wie eigentlich das Leben organisiert ist im KZ. In einem Lager. Es ist ziemlich einfach. Es sind zwei große Gruppen gegeben. Die Rote, politische Gegner, die Resistants hauptsächlich, und Grüne, die Kriminelle. Und die haben die Mord im Lager gehabt, weil man darf es nicht vergessen, es ist immer so selbstverwaltet gesehen von der SS, ja, von den Gefangenen. Und dann zwei Gruppen haben euch, wenn es geht, die Mordpositionen gehabt, in der Baracke auf der Arbeit, in verschiedenen Situationen. Man darf nicht vergessen, selbst wenn alle gefangen sind, ja, haben sie nicht alle selber Rechte unter sich. Also ja, die Hierarchie hat es auch unter den Gefangenen. Und diese Hierarchie ist wichtig zu verstehen, weil die Gott glauben haben, und es ist jetzt im Struthof oder irgendwo anders, dann Lager sind nur, die Männer sind nur unter sich gesehen. Und manche haben auch Besoin gehabt, Bedürfnisse, sexuelle Bedürfnisse. Und die einzige Lösung, um diese Bedürfnisse zu Existenz zu gehen? Ja, oder ja, es ist mit anderen Männern zu haben. Dann andere Männer, junge Männer, die haben Bibel geheißen oder Puppenjunge. Und das heißt, in der Hierarchie, die wichtigen Männer haben Verhältnisse mit jüngeren Männern gehabt. Und das sind natürlich homosexuelle Verhältnisse gewesen. Und das darf man nicht verwechseln mit homosexuellen Häftlingen, die gar keine Sexualität haben können, weil sie abgegrenzt worden sind von anderen und ganz schlechte Lebensbedingungen hatten, Hungernot. Und das heißt, sie haben auch Gedenken gehabt für andere Sachen, unser Überleben. Sehen wir jetzt eigentlich den zweiten Auszug von dem Stück Les Oubliés de l'Histoire, Serge Marzolf, mit dem Tobias Kempf, Felix Karoff. Und es geht auch um die Organisation innerhalb vom Lager hier, Schirmeck-Struthof. On a passé trop d'années à ne pas tout dire et surtout à ne pas vouloir tout savoir. Je suis le dernier fantôme, le dernier spectre. Passons à la vie, ou disons plutôt la survie quotidienne. Épuisés et hagards, nous travaillons la journée dans la vallée, soit à casser des cailloux dans des carrières, soit dans des scieries de bois locales, ou même 11 heures d'affilée dans l'usine Marshall. Tout contact entre nous était impossible, et au péril de nos vies, nous courions toute la journée. Interdiction de marcher, harcelés et sous la menace permanente des SS et de leurs chiens. Tout cela, soigneusement mis en place et programmé par le chef du camp, l'ignoble et grotesque Karl Bock à la jambe de bois. Il est mort dans son lit, celui-là, chez lui, en Allemagne, bien après la guerre. Karl Bock. Ces hurlements hystériques, ces harangues pro-hitlériennes interminables qu'il nous obligeait à écouter au garde à vous, dans le froid, pendant des heures. Il ne savait que hurler. Non, tous les SS ne savaient que hurler. Ce n'était pas seulement un nazi fanatique, un organisateur obsessionnel et zélé, mais il se prenait aussi pour un mélomane. Toute la journée, les haut-parleurs du camp diffusaient de la musique classique, Wagner, Beethoven et même du Bach. Ces haut-parleurs qui nous terrifiaient, car ils servaient surtout à nous convoquer à des interrogatoires, séances de torture ou de soi-disant expérimentations médicales. En quelques mois, Karl Bock doubla la capacité d'accueil du camp de Schirmeck. Plus tard, en 1943, il fit construire une immense salle de fête. Architecture hitlérienne, elle pouvait contenir plus de 2000 personnes. En dessous, il fit construire 26 cachots et salles de torture. C'était éclaboussé de sang jusqu'au plafond. Sofort Natur, ich wie gelähmt. Stief und Gröi, Nacht und Nebel.
Zwei, drei Stück sind von dem Stück Les Oubliés de l'Histoire, nach der Neville. Das ist natürlich an für sich schon ein Konzept. Jetzt, wir sind auf dem Struthof mit dem Regis Schlag den Haufen, Triangle Rose, das Buch ist vor kurzem rausgekommen. Warum hat man eigentlich so lange Jahre nicht über das besondere Thema von der Verfolgung und von der Verschleppung geredet? Ja, es ist eine komplizierte Frage, weil es so eine Ordnung gibt in der Reconnaissance, Anerkennung. Und zuerst haben die Resistants ihre Corps de Deportés bekommen, Pension vom Staat und so weiter. Dann die Juden. Also, und dann eine dritte Zeit, Zigeuner und Homosexuelle haben verlangt, Gruppen haben verlangt, eine staatliche Anerkennung. Und ob das jetzt in Frankreich, Deutschland oder woanders ist gesehen. Und das ist in den 70er. Und 70er ist der Moment, wo es eine homosexuelle Bewegung gibt. Und die schämen sich nicht mehr. Und das ist das Problem gewesen. Ich denke an Leute, die verfolgt worden sind wegen Homosexualität und sich hauptsächlich verschämt. Es hat ein paar Ausnahmen gegeben. Zum Beispiel 1964 hat ein Mann im Elsass bei uns in unserem Land Pension verlangt und es ist ihm verweigert worden. Wir sind auf dem Struthof und direkt neben dem